So, servus zusammen. Wieder schauen wir uns den Einhell im Paxo 18400 an. Das ist der stärkste Akkuschlagschrauber von Einhell. Wie ihr sehen könnt, gleich der Test. Ich habe leider nicht die Aufnahmen gefunden, die ich gemacht habe von der Optik, von den Maßen, aber der wiegt 2 Kilo, ist 20 Zentimeter lang, ist halt relativ schwer und groß und hat eine halb Zoll Vierkantaufnahme. Wie ihr sehen könnt, 16 x 200 hat in 23 Sekunden versenkt, mega schnell. 12 x 160, 12,65 Sekunden ist auch eine sehr gute Zeit, werdet ihr dann in der Tabelle sehen. Und sonst, ich meine, Verarbeitung ist sehr gut, da misst ihr teilweise die Vibrationen, könnt dann schauen und vergleichen in Zukunft, wie das ist. Dabei 8 x 160, je nachdem, je nach Schlagschrauber sind die Vibrationen unterschiedlich, das mache ich dann bei jedem in Zukunft. Bei manchen ist es halt ein bisschen weniger, bei anderen ist es ein bisschen mehr und es ist einfach unglaublich schnell. Da misst ihr auch die Vibrationen, wenn man Maximallast oder die maximale Kraft messen will. Und da oben seht ihr am Finger sind es ungefähr 80 Meter pro Sekunde. Und dann habe ich es da wieder gelöst, um zu schauen, ob sich das ändert. Und ja, deswegen, da ziehe ich dann auf Stufe 1 an und dann ziehe ich Stufe 2 an und dann ziehe ich auf Stufe 3 an. Also der Schlagschrauber ist wirklich extrem gut, muss ich wirklich sagen. Da habe ich das gelöst von Stufe 1, das Erlösemoment. Das heißt, das Anziehmoment ist nochmal deutlich höher, von 214. Anziehmoment, ja, grob gerechnet, ist ungefähr 2/3 das Lösemoment vom Anziehmoment. Das heißt, also da, was ich jetzt bei meinem Setup gesehen habe, ungefähr 2/3 ist das Lösemoment nur vom Anziehmoment. Aber da wir sehen können, 513 schon auf Stufe 2. Dann auf Stufe 3 schauen wir, wie fest er das anziehen kann. Ich meine, der kann wirklich schon relativ viel. Ich meine, für das Geld müssen wir in Zukunft schauen, was die anderen schaffen. Aber ich glaube, brustloser Motor war null überlastet. Das ist einmal super. Der hebt wirklich lang. Also im Vergleich zu anderen, vor allem mit Bürstenmotoren, ist es viel besser. Das kann ich mal ganz klar sagen. Da eben das Lösemoment nochmal kurz. Wie viel war das nochmal? 580, glaube ich, waren es ungefähr beim maximal Anziehen auf Stufe 3. Ja, 580 ziemlich genau. Und wie schon gesagt, zum Beispiel beim Parkside, den 400 Newtonmeter Bürstenmotor, klar, der kostet nicht einmal die Hälfte. Aber da hat man schon gesehen, dass der wirklich ja, Probleme hat, wenn man da länger schraubt mit dem, vor allem bei der großen Schraube, bei der 16er habe ich aufgehört, leider, glaube ich. Und das werden Sie dann eben im Test sehen, weil er einfach zum Stinken angefangen hat und wirklich langfristig ganz schnell so kaputt gehen wird, wenn man den länger als 10 Sekunden schlagen lässt, würde ich mal sagen, wird er relativ schnell kaputt gehen. Also für große Schrauben ist der Passer nicht geeignet, der Einhell auf jeden Fall. Ist jetzt 800 Newtonmeter angezogen, in 2 Sekunden gelöst. Das ist extrem gut, 700 Newtonmeter angezogen, 600, 500 und so weiter, die einzelnen Schritte. Das jetzt die Werte, muss ich euch ja nicht nennen. Ich rede nur allgemein zum Einhell noch. Verarbeitung wirklich sehr gut, hat mir wirklich gefallen. Das Gewicht finde ich halt zu schwer leider, aber ich meine für die Leistung, wenn man das einmal braucht, die wird, ja, je nachdem, wer im Einhellsystem ist und was er benötigt, kann definitiv auch benötigt werden beim Radnarbenlösen, der Mutter der Radnabe zum Beispiel, und anderen großen Sachen, vor allem bei großen Muttern, die Fessrosten, Achse und so, da braucht man wirklich großen Schlagschrauber. Sonst, ja, wie schon gesagt, für halt riesige Holzschrauben versenken, ohne dass es das Handgelenk verdreht, wäre ein weiterer Anwendungsbereich für den. Ähm, Was gibt's noch zum Sagen? Also wie schon gesagt, ihr seht kleine Drehmomente, das löst er in 0, nix. Das seht ihr also wirklich extrem, extrem gut, super zufrieden. Der baut richtig schnell Drehmoment auf, ist sehr schön, sehr wichtig, finde ich. Also für die meisten Aufgaben wird er das ganz schnell öffnen. Für Newtonmeter angezogen, ja, mega schnell, wie er das öffnet. Und schauen wir uns in der Tabelle an. Da haben wir dann die großen Unterschiede zu den anderen und vor allem, ja, seht es dann, wie er sich schlägt im Vergleich. Jetzt seht ihr ja nur die einzelnen Werte. Jetzt schauen wir uns gleich die Vergleichswerte an. Wirklich sehr schön zum Vergleichen. Dann haben wir gleich einmal das Fazit. So, wie schon gesagt, gleich einmal haben wir das Fazit. Starten wir dann mit den Werten. Da seht ihr es einmal.
Da seht ihr's einmal, wo ist es? Das Gewicht, wie schon gesagt, relativ schwer, der schwerste, den ich getestet habe bis jetzt. Länge 20, auch der längste, Preis 118, so im Mittelbereich bis jetzt. Ich meine, für das Geld kriegt man extrem viel mehr Leistung als mit dem 18230, aber natürlich auf Kosten vom Gewicht. Und da seht ihr's 8x160, schnellste Zeit, 760 mit Abstand schnellste Zeit, 760 sind sie alle bisschen näher irgendwie, aber bei 16x200, da sieht man wieder das Drehmoment, was er hat, extrem gut. So, ich habe den Einheit TECW Li bürstenlos auch mit nochmal nachgetestet. Wie ihr sehen könnt, komischerweise ist er bei fast allen Zeiten, bei allen eigentlich schneller als der 18230. Weiß ich nicht wieso, fragt's mich nicht, aber ich habe schon immer gewusst, der CEW Li bürstenlos eine gute Leistung hat. Das heißt, 600 Newtonmeter angezogen, 16,5 Sekunden lösen. Wie schon gesagt, ungefähr bei mir 2/3. Das heißt, ja, das Lösemoment ist niedriger immer. Deswegen würde ich sagen, sind es ungefähr, ja, 400 Newtonmeter Lösemoment, also 400 Newtonmeter Kraft, die es lösen kann. Bei meinen 600 angezogen, wenn man es löst, braucht man 400. Ja, deswegen hat ja jemand in den Kommentaren geschrieben, ja, er kann mit dem die Muttern nicht lösen vom Winter. Ja, das ist halt das, weil man eben im Winter dann extrem viel Rost hat und das dann das Drehmoment extrem erhöht. Da tun sich auch teilweise Druckluftschlagschrauber schwer, deswegen will ich nicht behaupten, dass es ein schlechtes Gerät ist oder irgendwas anderes, sondern eben einfach, deswegen mache ich die Tabelle und deswegen könnt ihr in Zukunft wirklich vergleichen, welcher Schlagschrauber besser ist. Und das ist eben super. Ihr seht eben, der 400 Newtonmeter, der wird keine Probleme haben, mit 600 Newtonmeter angezogen, und der Impaxo 18400 hat auch keine Probleme. Der macht sogar 800 Newtonmeter angezogen in 2 Sekunden auf. Das heißt, da muss man einfach wissen, was man benötigt. Wenn man wirklich viel Winterschrauben löst, dann braucht man so einen großen Muttern lösen, weil die sind immer festgerostet. Da ist der Moment extrem viel höher, als man es angezogen hat. Das Lösemoment viel höher als das Anziehmoment, was man einmal gehabt hat, und deswegen einen großen Schlagschrauber. Sonst, wie schon gesagt, einen kleineren nehmen. Und ja, zum Fazit, was soll ich sagen, unglaubliche Maschine, kann ich klar empfehlen. Alle Schlagschrauber sind unten verlinkt. Wenn ihr es über Amazon bestellen wollt, für sich genau unterstützen. Vielen lieben Dank für das macht, vielen Dank für das Schauen, Kommentar, Abo, Daumen nach oben. Servus, danke und ciao.